Ich habe einfach die ganze Tasche voller Make-up bekommen. Bro, das sind Tausende, die da drin sind. How? Also das ist alles Zeug, das der Mutter von meiner Freundin gehört hat. Laura Mercier, so ein Warm Bronze Powder und so ein Banana Powder. I'm gonna be the queen of Makeup. Da Makeup by Mario, ein Highlighter. Kann ich die selber zusammenstellen. Du kannst so hinten klicken. Das kleinste Laura Mercier Powder, das ich jemals gesehen habe in meinem scheiß Leben, Alter. It's tiny. Dann, oh my God, bitch, das habe ich schon immer wollen, Bro. So eine Foundation Palette. Ich habe das Gefühl, ich bin into Make-up, weil ich gerne male. Wenn du jetzt schaust in meinem Zimmer, die ganzen Wände sind voll. Und deswegen habe ich halt Make-up auch mega gerne, wenn ich kann malen auf meinem Gesicht und es bleibt nicht für immer. Deswegen mit dem kann ich einfach wirklich so die Shadings perfekt machen, wenn ich Zeit habe. Ich habe abartig viel Glitzer mitgenommen, die ich nie benutzen werde, aber sie sind einfach so cool, dass ich sie einfach will haben. Okay, so cool. Ich habe verschiedenste Puders von MAC und ich habe die verschiedensten Farben genommen und das ist einfach so ein kleiner Blush. By the way,